Willkommen bei mir auf Kittredge. Heute mit einer richtigen, fleischigen Ausgabe. Nämlich habe ich dürfen ein Fleischpäckchen zusammenstellen bei Meat for You, einem neuen Online-Fleischshop, der wunderbare Fleischstücke anbietet, also vom Häsli bis zum Dry-Aged Fleisch oder auch Zubehör wie Marinade oder Salz, du bekommst nämlich alles über. Und was ich für ein Fleischpäckchen zusammengestellt habe, das zeige ich euch jetzt. Jetzt checken wir ab, was in diesem phänomenalen Päckchen innen ist. Und für das brauche ich natürlich ein Messer. Ich bin ja wirklich sehr, sehr gespannt, was mir der Stefan für eine Sache bestellt hat. Jetzt kommt's gut, jetzt kommt's gut. Alle ruhig bleiben. Da, da, da. Meine Schatzkiste. Schwer, das ist gut, das heisst viel. Ein Rabattcode. Da, da, da. Ein Messer. Meat for You Messer. So cool. Dann Marinade zum Ausprobieren. Cool. Dann gehen wir hier weiter. Wow. Kühlungselement. Ups, so. Oh mein Gott. Das ist ein Tomahawk. Dry-aged Rindstomahawk. Mega. Noch nie gemacht. Nein. Ein Dry-aged T-Bone Steak. Mangalitza, Hals, Portion. Kein. Das muss ich dann googeln, was das genau ist. Hey, wow. Ein US Ribeye. Hey, nein. Hey, nein, wirklich, das ist einfach. Ah, da kreische eben ich, nicht bei Zalando-Kisten. Schweinsbratwurst. Schweinsbratwurst, Bratwurst gehen immer. Rindshaftplätzchen. Ah, das ist einfach. Nein, wow, what the heck? Dry Aged Côte de Bœuf. Oh mein Gott. Und. Ah, cool. Salz. Mega cooles Salz. Ist etwas. Gutes Salz. Das ist wirklich einfach das Beste, was man haben kann. Es geht noch weiter, es hört nicht mehr auf. Ah, ein Thermometer. Ein Digitalthermometer, wo man kann das Ding da ins Fleisch stecken und dann kann man das auf der Uhr einstellen. Ganz, ganz etwas Cooles. Und hier haben wir noch. Hey, hier haben wir mehr. Oh, krass. Mega viele verschiedene Marinaden. Juhu! Ich würde sagen, der Grill kann heiß laufen. Ich bin ausgerüstet. Das Schöne ist, man kann in diesem Online-Shop mega einfach bestellen. Also man kann jetzt hier auswählen: Rind, Kalb, Biofleisch, Schwein etc. etc. Ich gehe jetzt natürlich mal aufs Rind. Irish Beef. Mega, wirklich einfach schön. Und dann hat sie so wunderbare Beauty-Shots. Dann kann ich sagen, ja, jetzt bestellen, an Lager. Tack, drauf. Und dann hat sie wirklich noch so Videos, Bildchen etc. etc. Circa 200 Gramm zum Warenkorb hinzufügen. Gaumenfreude wird hinzugefügt. Sehr wichtig, finde ich, so herzig. Und du siehst, man hat Zubereitungstipps, Grillieren, Braten, es hat ein Rezeptbuch. Also wirklich der Hammer, Informationen. Man könnte sogar die ganze Sache auch noch bewerten. Also TripAdvisor lässt grüßen. Also wirklich super. So viel zum Bestellablauf, aber ich habe natürlich schon etwas ausgesucht. Etwas, das ich liebe und in Restaurants sehr, sehr gerne bestelle. Obwohl man meistens eine längere Wartezeit hat, aber wir wissen Anfang, dass einfach viele Sachen, die eine lange Wartezeit haben, einfach wirklich auch mega fein sind. Und ich habe ein Stückchen Fleisch, nämlich ein Côte de Bœuf. Also wirklich etwas, was ich wahnsinnig gerne habe. Und die ganze Sache machen wir heute nicht irgendwie mega kompliziert. Wir tun das ganze wunderbare Stück einfach niedergaren. Ich möchte gerne so eine Kerntemperatur von etwa 55 Grad. Du es wirklich zuerst in den Ofen ohne Salz, einfach Viertelblut, einfach in den Ofen rein bei etwa 60 Grad. Und ich habe einen super coolen Helfer, nämlich da hier so einen Fleischthermometer. Und tu jetzt den hier reinstecken und kann ihn dann wirklich hier einstellen auf 55 Grad. Und wenn er die Temperatur erreicht hat, dann sagt er: „Ketschwitsch, kommst du mal da runter, du solltest im Fall das Fleisch rausnehmen.“ Also mega gäbig, mega einfach für jemanden, der eben nicht so, wie ich zum Teil, so mit den Garpunkten und so. Kauft euch einen Fleischthermometer. Ich stecke jetzt den Dings möglichst im fettesten Stück rein und es sollte wirklich nicht im Knochen nachkommen. Das ist wirklich sehr, sehr wichtig. Also einfach da der Stinger sollte nicht im Knochen nachkommen. Also, ich tue jetzt den hier schön vorsichtig reinstecken. So. Und jetzt kommt das Prachtstück in den Ofen. Love Story. Love Story. Wir jetzt ein Stück Fleisch auf jeder Seite 3 bis 4 Minuten grillen. Dann tut man sie in Alufolie einwickeln und einfach 10 Minuten ruhen. Und das ist schon alles. Den heutigen Fleisch-Videodreh tun wir natürlich mit einem wunderbaren Gewinnspiel abschließen. Die guten Leute von Meat for You haben uns nämlich zwei Gutscheine für ihren Online-Shop zur Verfügung gestellt. An 100 Stutz. Und ich möchte jetzt euch wirklich gerne fragen, wenn ihr so einen Gutschein gewinnen wollt, welches Fleisch würdet ihr am liebsten bestellen bei Meat for You? Geht auf die Seite schauen, geht ein bisschen durchscrollen und macht mir einen fetten Kommentar unten beim Facebook-Video, was ihr gerne möchtet bestellen und was ihr eventuell damit möchtet herstellen. Jetzt habe ich ein gutes Stück noch ein bisschen vom Grill gehabt. Und jetzt wird das Päckchen ausgepackt, weil es hat die perfekte Temperatur. Oh. Und jetzt wird die ganze Sache tranchiert. Mom! Die Königsdisziplin ist angelaufen. Wir probieren das wunderbare Stück. Und oh, ein bisschen über. Ich habe jetzt noch gar nichts gesalzen, gar nichts. Und jetzt will ich wirklich ein bisschen feines Salz über das Fleisch. Und probiere das Stück. Oh mein Gott. Oh, der Saft. Nein, wirklich. Schaut das an. Schaut das an. Schöner, nussiger Geschmack. Das ist wirklich so ein Zeichen, dass es einfach wirklich der Burner ist. Ah. Nein. Da könnt ihr wirklich einfach, da könnt ihr angeben. Da könnt ihr angeben. Wunderbar. Butterzart, wunderbar, Röstaromen, Salz, alles. Jetzt noch ein paar gute Beilagen dazu. Und ihr seid der König vom Grill. Oder der König vom Niedergaren. Ich freue mich auf das nächste Video und ich hoffe, euch hat das gefallen. Dann gebt mir einen Daumen gegen oben und wenn ihr mir würdet followen. Ach, das fände ich so super. Merci und bis gleich.